Ich bin Jan, ich bin Psychologe und hier kommt ein kleiner Psychologie-Snack. Bestimmt habt ihr das im Zoo auch schon mal erlebt. Tiger, die immer wieder ganz genau dieselbe Strecke auf und ab gehen, Elefanten, die den Kopf wie in Trance hin und her wippen. Das sind Zeichen für Hospitalismus. Der kann entstehen, wenn Tiere sehr lange in Gefangenschaft leben und kaum äußeren Reizen ausgesetzt sind. Und bei Menschen gibt es das übrigens leider auch. Wenn Kinder sehr lange gar keinen Kontakt zu einer Bezugsperson haben, dann verkümmern sie regelrecht. Das zeigt auf erschreckende Art und Weise, wie wichtig soziale Kontakte für uns sind. Gern geschehen.